Ja, aber ich hab dir gar nichts getan. Ich will nicht sterben. Nein, ich will nicht sterben! Aber, Junge, das Leben hier ist doch kein Leben. Und das Sterben, das merkst du gar nicht. Ich hab nichts vom Leben gehabt. Dann kann ich doch nicht einfach so weg. Meine Mutter! Oh! Oh mein Gott! Geh mal, ich habe Zeit mit dir zu sprechen. Ah!